Andreas, mir stehen da jetzt vor deine Auszeichnungen. Du warst ja schon 2015 Produzent des Jahres und bist heuer auch wieder Produzent des Jahres österreichweit worden. Und das ganz Besondere ist, du bist Sieger worden in drei Kategorien. Genau, mir haben, das, was sicher besonders ist, mir haben in der Kategorie Most haben mir einen Sieger gemacht, beim Apfel-Birnen-Most. In der Kategorie Saft haben mir beim Birnensaft gewonnen und bei die Edelbrände haben mir beim Weichselbrand haben mir gewonnen. Na, voll super, herzliche Gratulation zu der Auszeichnung. Ja, und zwar, da haben wir's herum, 2016, 2017 seid ihr auch Genusskrone-Sieger geworden. Das ist eine Auszeichnung für regionale Lebensmittel, die höchste Auszeichnung in Österreich. Und für welches Produkt habt ihr die gewonnen? Das haben mir gekriegt für den Apfel-Birnen-Most. Da haben mir zuerst auch den Sieger gemacht auf der Ob-Hof-Messe in Wieselburg. Und von der Bewertung aus werden dann nochmal die besten Most Österreichs zusammengefasst. Und da wird dann nochmal verkostet in Klosterneuburg. Und da wird dann die Genusskrone vergeben für den besten Most Österreichs. Und das haben mir eben da 16, 17 haben mir das dann eben geschafft. Ich sag, von den Medaillen, wie man sieht, sagen wir, wir haben sicher eine sehr große Vielfalt. Von den Medaillen, man reicht halt mehrere Produkte ein. Aber das Wichtigste ist trotzdem, dass dem Gast die Produkte oder die Spezialitäten, was man halt selber macht, dass halt ihm das schmeckt. Sagen wir, eine Medaille oder eine Bewertung ist immer relativ. Man weiß, man ist am richtigen Weg dorthin, dass man gute Produkte macht. Aber das Wichtige ist wirklich, wenn der Gast kommt und sagt: „Bah, was, das ist wirklich gut“, dann hat man eigentlich den Geschmack vom Kunden getroffen und dann passt das auch gut.